So, sind wir wieder angekommen hier. Letzter Roggen, da müssten nur 8 Hektar sein. Vielleicht auch 10. Detlef ist auch hinter mir, Zubringer. Überladewagen heißt es ja hier, Überladewagen. Passende T-Shirt zum Roggen. Und könnt ihr auch gerne mal im Shop vorbeigucken, haben coole neue Motive drin. Lisa freut sich, Lisa arbeitet eure Bestellung ab. Heute ist der 22. August und wir haben heute bis dato alle Bestellungen abgearbeitet, heute Morgen. Auch mit Stick, alles drum und dran. Freut uns, dass das so rege angenommen wird. Vielen, vielen Dank und guckt gerne mal rein. Demnächst gibt es auch ein kleines Öl-Update. Line Dodger ist jetzt immer noch am Trocknen, wird nochmal nachgereinigt. Ich hoffe, ich nehme euch da die Tage auch ein bisschen besser mit. Und genau, habe den Variator abgeschmiert. Und da geht es jetzt wieder einmal beim Variator-Loop machen oder den Variator-Loop ausführen. Also einmal, dass er sich verstellt, damit er sozusagen das Fett überall einmal hinkommt. Und dann geht es hier weiter und los. So. Geht los. Ich habe Autopilot aktiviert. Erster Gang ist drin. Hier hinten habe ich eine Shift-Taste. Die drücke ich. Und kann hier auch die Autopilot-Taste anwählen. Da mit Auto. Und wenn ich jetzt hier drücke, kann ich sozusagen meine abgespeicherte Schneidwerkseinstellung aufrufen. Ja? Also hier habe ich eine Einstellung abgespeichert. Hier habe ich eine zweite und eine dritte. Die müsste ich dann drücken jetzt einfach und dann ändert sich das wieder. Oh. Wir müssen ja auch rechts die Messer anmachen. Ich glaube, jetzt hat sich das ja schon vorgesetzt. Ich hatte das Messer nicht annehmend. So, dann geht es wieder runter. Dann wollen wir mal gucken, wie trocken das jetzt ist. Sonne ist auch jetzt erst die letzten 2 Stunden durchgekommen. Und es war ja auch wieder sehr, sehr tauig heute Nacht. So, wenn wir uns das jetzt angucken, ich habe ja da an der Seite eine Skala. Und mit diesem Tisch kann ich halt so ein bisschen vorschieben. Wie man sieht, jetzt kommt der da raus. Und kann halt ein bisschen dafür sorgen, dass vielleicht der Gutfluss ein bisschen gleichmäßiger ist. Aber es ist ja das, was ihr jetzt so seht, das kommt alles so zopfartig und schwungartig durch. Das muss man irgendwie ein bisschen besser hinkriegen. Aber das ist leider dieses Jahr sehr, sehr schwierig, weil das alles so ineinander schon verkrautet liegt. Und wenn einem das jetzt so ein bisschen entgegenliegt, kann man das natürlich haben, dass einem die Schnecke das vorher schon wegzieht, bevor es abgeschnitten ist. Und dann hat man sowas, so ein bisschen Rupfendes. Ja? Deswegen kann man da ein bisschen mit dem Tisch spielen und den auch schon versuchen mal ganz auszuschieben, ob es dann vielleicht ein bisschen besser wird. Und wenn einem das sozusagen von einem wegliegt, kann man den Tisch halt ein bisschen kürzer machen. Es funktioniert ganz gut, das heißt, ich passe das so ein bisschen, jede Bahn so ein bisschen an, ob das von mir wegliegt oder nicht. Ja? Und das kann ich ganz einfach machen. Ich habe hier oben nochmal eine zweite Shift-Taste. Und wenn ich die drücke, gedrückt halte und drücke sozusagen Haspel rein oder raus, verschiebe ich damit meinen Tisch. Ja? Genauso die Shift-Taste, wenn ich die Shift-Taste drücke und diese Korntank ausklappen, einklappen-Taste betätige, dann ändere ich die Endklappe von dem Korntankrohr. Ja? Das heißt, ich kann dann die Schwenktülle bewegen. Ansonsten habe ich hier ja nochmal die Haspel drauf. Also vorschieben, zurückschieben, hoch, runter. Dann hier sind die Haspelgeschwindigkeit. Wenn ich hier tippe, wird die jetzt schneller. Aber das ist synchron schneller sozusagen. Ja? Also ein Tipp mehr, Tipp weniger. Synchronität sozusagen passend zu der Geschwindigkeit, die wir fahren. Ja? Also ich habe hier die Haspelsynchronität an oder Synchronisation, da ist sie an. Und das heißt, je schneller ich fahre, desto schneller dreht sich die Haspel. Wir müssen mal gucken, er sagt, wir haben relativ viel Strohanteil noch drin. Aber es sieht ja eigentlich schön sauber aus. Und dann können wir, ne, jetzt ist es auch runtergegangen, das war wohl nur eine Ecke. Sieht eigentlich schön sauber aus. Ja, jetzt ist das auch noch, ich würde sagen fast ein bisschen klamm, aber feuchte Pass mit 14,5. Können wir ihm noch sagen, er darf den Rotor ein bisschen döller drehen, weil gestern war es so, gestern Abend war das sehr doll. Hier mit höherer Rotordrehzahl wurde dieses Durchrauschen von dem Substrat immer schlimmer und die Abscheidungen und so wurden aber gar nicht besser dadurch. Deswegen habe ich die Rotordrehzahl
selber ein bisschen runternehmen lassen. So, und ihr seht, sobald das so ein bisschen halb hoch wieder steht und gar nicht so ineinander verzweigt ist, hat man einen viel besseren Gutfluss. Und das ist letztendlich auch immer entscheidend für die Druschqualität, die wir jetzt hier haben wollen. Je gleichmäßiger das kommt, desto gleichmäßiger ist die Auslastung vom Motor. Und letztendlich diese Stopfer, die man da hat, die klauen einen enorm viel Motorauslastung. Also ihr seht selber, wir fahren da jetzt hier im entspannten Bereich 80%, 90% Motorauslastung. Alles im Rahmen, Stroh ist noch ein bisschen feucht, aber es geht letztendlich. Das ist ja das Kriegsentscheidende hier. So, wenn wir jetzt am Vorgewende angekommen sind, dann ist es für uns ganz einfach. Wir brauchen hier bloß einen Doppelklick machen und dann hebt er das Schneidwerk automatisch aus. Zack, jetzt hebt er das an, dann macht er die Haspel runter. Also so gibt es auch eine eingestellte Vorgewende. Einstellung sozusagen. Dann macht er die Haspel runter, damit der Rest nicht vom Schneidwerk fällt, sondern reingekratzt wird. Und das IntelliSense schaltet jetzt hier auf Vorgewende um. Das heißt, er reduziert den Wind. Ja? Gerade wenn man dann nachher kein Material mehr hat, dann hat man ja auch das Problem, dass man die letzten Körner wieder rausblasen würde. Und deswegen reduziert er den Wind. Dann drücken wir jetzt hier die Autopilot-Taste. Drücken wieder die Schneidwerkstaste. Und dann fahren wir wieder weiter rein in den Bestand. Ich kann aber jederzeit ein Stück runter oder hoch drücken oder sowohl auch neigen und er würde das dann adaptieren. Das heißt, wenn ich jetzt einen Tick nach unten gehe, bleibt diese Autokontur trotzdem erhalten. Also Autofloat oder keine Ahnung, wie das bei dem Hersteller heißt. Das heißt, er bleibt trotzdem so, dass er aufpasst, diese neue Höhe zu halten, ist aber nicht die abgespeicherte Höhe. Würde ich das sozusagen einmal nach unten tippen, halt die gedrückt, oder beziehungsweise ich ändere jetzt die Einstellung, halte diese hier gedrückt, so in etwa. Dann speichere ich den neuen Wert ein. Ja, so schnell ist das. Das heißt, wenn ich jetzt mal niedriger mähen will oder ich will jetzt die Schnitthöhe dauerhaft ändern, drücke ich den Wert, ändere den hoch und runter und dann speichere ich das ein. Was ich wirklich bei Klaas zum Beispiel ganz toll finde, was der nicht hat, du hast eine Taste, entweder hier oder am Touchscreen, für deine Veränderung der Schnitthöhe. Das heißt, wenn du jetzt so rausguckst und denkst, naja, vielleicht 2 cm tiefer, dann musst du nicht hier am Joystick hoch und runter drücken, sondern du kannst am Touchpad einfach das marginal runter oder hoch machen und das lässt sich einfach so viel weicher einstellen. So, jetzt sind wir ja voll, ja, die Schnecke ist noch drin, jetzt drücken wir einmal komplett durch, auf den Widerstand sozusagen. Jetzt schwenkt er den Arm komplett selbstständig aus. Das macht er immer nur dann, wenn das Dreschwerk auch an ist. Ansonsten ist diese Taste manuell zu verstehen. Das heißt, nur wenn sie gedrückt hält. So, jetzt ist er da draußen. Die Klappe ist auf weit. Jetzt kommt Detlef gleich untergefahren. Ja, kommt er untergefahren. So, wir fahren jetzt genau gerade aufs Schwatt. Das ist jetzt ein bisschen knapp. Wenn wir jetzt hier das Abtanken einschalten, drücken wir einmal durch und klappt die Klappe runter. So, jetzt ist das Ganze ja ein bisschen dicht von dem Material, wie das runterfällt. Jetzt drücke ich sozusagen hinten die Shift-Taste und Krümmerklappe auf ein bisschen weiter weg. So, und jetzt treffe ich ziemlich mittig ein. Ja? So kann Detlef da mittig auf dem Schwatt fahren, fährt nichts platt und alles ist gut. Normalerweise fehlen da so 50 cm ungefähr an der Verlängerung. Dann wäre das Ganze optimal. Das ist vielleicht ein bisschen kurz geraten. Ja, und jetzt fährt er die ganze Zeit nebenher und entleert. Und bei Detlef braucht man da eigentlich auch gar nicht viel gucken. Da kann man sich fast nur aufs Dreschen konzentrieren. Der weiß auch jetzt, wenn wir den ersten mittig machen, dann macht er die nächsten ein bisschen weiter vorne oder ein bisschen weiter hinten. Und am Ende weiß er nachher auch ungefähr, wann er so richtig voll ist und dann überlässt er mir sozusagen das Fahren. Also er fährt dann nachher eine konstante Geschwindigkeit und wenn ich ein bisschen schneller oder ein bisschen langsamer fahre, dann bleibt das auf einem bestimmten Niveau. Und da seht ihr jetzt, wie schnell das Ganze da runterrutscht. Also wir werden jetzt ungefähr so 7 Tonnen drin gehabt haben. Wir sind ja nach dem Blinken noch ein bisschen weiter gefahren. So, da rutscht das letzte raus. Und wie ihr seht, da oben wird es jetzt schon ein bisschen weniger. So, und jetzt drücke ich sozusagen wieder dieselbe Taste, diese Taste hier wieder, damit er anhält. So, der klappt jetzt die Klappe ein bisschen runter, damit das sozusagen sofort aufhört zu rieseln. Und jetzt, wenn er gleich wegfährt, also beziehungsweise jetzt klappt er die schon hoch, damit das gar nicht mehr rieselt. Und wenn wir die wegklappen,
sozusagen klappt er sie ganz hoch, damit das auch ja kein Korn mehr nachrieselt. Das ist wirklich schön gelöst. Und ich würde persönlich nicht mehr ohne diese schwenkbare Tülle fahren wollen. Das ist so ein geiler Mehrwert. Ich mag das total gerne, damit zu fahren. Weil auch wenn man ungeübte Fahrer hat oder so, ist alles gar nicht mehr so schlimm. Man kann wirklich schön die Hänger befüllen. Alles wunderbar. Kann ich euch sehr, sehr empfehlen, die schwenkbare Tülle, die ist wirklich Gold wert. So eines der metrischer Gadgets, die man nicht mehr missen möchte. So wie hier, jetzt fahren wir ein bisschen in Lager. Jetzt drücke ich sozusagen hier mit der Taste das Ganze ein bisschen tiefer. So, versuche eigentlich so, dass das mit dem Gutfluss so bleibt und gehe jetzt gar nicht groß mit der Haspel da irgendwie nach, sondern kann die ja eher sogar noch ein bisschen nach oben nehmen, damit ich so wenig Haspeleingriff wie möglich habe. Das kostet ja alles Verluste irgendwo. Ein bisschen muss man so nachsteuern, weil es so nach vorne liegt, habe ich einfach die Erfahrung gemacht, dass man so einen minimalen Eingriff hat. Und jetzt habe ich natürlich, ich wollte gerade sagen, jetzt habe ich natürlich auch die Kamera in der Hand, jetzt kann ich die Haspel nicht hören, was ist das für ein Blödsinn alles. Aber manchmal ist der Kopf komisch. So, wenn wir jetzt gleich ins richtige Lager fahren, also da, wenn es richtig platt liegt, dann werden wir noch ein bisschen langsamer, damit das einfach so ein bisschen Zeit hat, auch vernünftig raufzurutschen. So, dann machen wir die runter und dann kehren wir das Ganze hier so rein. Kann man noch ein bisschen langsamer werden. Je langsamer man tatsächlich fährt, desto besser geht das auch. Ja, manchmal hat man dann doch, wenn viel Masse kommt, dass sich das ein bisschen verdreht und verhakelt. Und dann seht ihr, dann nehmen wir das alles auch schön auf. Und die Zuführung bleibt natürlich schön gleichmäßig. Also ihr seht, da bleibt nichts liegen. Wichtig ist natürlich auch, dass es noch nicht doll ausgegrünt, sondern höchstens mal da, wo ein Reh durchgerannt ist. Sonst, wenn das nachher ausgegrünt ist, nimmt sich das ganz, ganz schlecht und furchtbar auf. Ist fast nicht mähbar, weil das Stroh einfach nass bleibt, es ist verwurzelt, es lässt sich nicht mehr richtig schneiden. Also wirklich, wirklich furchtbar. Das ist fast Hopfen und Malz verloren, da vernünftig was aufzuheben. Selbst wenn man nur mit der Haspel nachher fährt und das hochkämmen will, das Stroh ist einfach wie Gummi und lässt sich da kaum vernünftig hochnehmen. Ja, und ihr seht, es liegt gerade weg von uns, aber trotzdem haben wir einen vernünftigen Fluss. Gut, es liegt auch marginal quer jetzt zu uns hin. Und wie gesagt, teilweise ist es doch wichtig, dass man noch ein bisschen ruhiger fährt, damit das auch alles ein bisschen mehr Zeit hat reinzurutschen. Ja, und so habe ich gestern auch wirklich nicht wenig Lager aufgenommen. Also da drüben tatsächlich, die ganze obere Spitze war komplett so. So, wenn das jetzt so ein bisschen vorbei wird und jetzt fängt das an schon ein bisschen höher zu liegen, dann nehme ich das nachher schon ein bisschen höher, das Schneidwerk, und gucke so, dass ich da wirklich gerade nur so mit den Ährenheber runtergehe, weil nach wie vor ist nur so tief wie nötig, denn unten drunter lauern immer Steine. Selbst wenn man noch so gut gesammelt hat, man hat dann, dass die Ährenheber vielleicht welche rausdrehen, rauspicken, man hat vielleicht Wildschaden aus dem Herbst und hat davor gesammelt. Also es ist alles möglich, und obwohl die Fläche super glatt ist und Steine gesammelt sind, fängt man sich trotzdem welche. Wir haben natürlich eine Steinfangmulde unter uns, die meisten oder alle Steine auch so ziemlich wegsondiert. Aber wenn natürlich eine richtig dicke Klamotte kommt oder einer wirklich richtig ungünstig durchgeht, wäre schon blöd. So, ihr seht, ich bin jetzt auch ein bisschen weiter nach vorne gegangen mit der Haspel, um das einfach so ein bisschen vorwegzugreifen, das noch ein bisschen besser hochzunehmen. Ich habe natürlich die Möglichkeit, vorne hier richtig weit nach vorne zu gehen und das richtig anzuheben. Aber mit Ährenheber funktioniert das auch ohne eigentlich ganz gut. Das heißt, ich kriege das auch mit Ährenheber gut raufgestriffen.
So, dann können wir langsam hier schon wieder ein bisschen schneller werden. Wir waren jetzt bei 3 km/h runter. Aber wichtig ist, man kann sich da auch ein bisschen verzocken und fährt man einfach zu schnell und hat die ganze Zeit Stopfer. Dann kann man lieber ein bisschen langsamer durchfahren und kann trotzdem dann die ganze Zeit auch durchfahren. Das bringt das am Ende dann doch ein bisschen besser voran. Und dann ist man auch als Fahrer nicht so genervt, wenn die ganze Zeit stockt, sondern dann geht es auch wirklich gut rein. Und dann fährt man halt ein bisschen langsamer, aber letztendlich hat man trotzdem eine gute Flächenleistung. Nichtsdestotrotz bewegen wir hier immer noch 9 Meter durch den Bestand und das macht ja selbst mit 3 km/h Sinn. So, Leute. Bis später erstmal. So, Leute. Da gehen sie hin. Wohl die letzten Hektar Roggen 2023. Also langsam nimmt die Ernte so ein Ende entgegen. Oder kommt die Ernte dem Ende entgegen. Wir haben jetzt nur noch 50 Hektar Weizen. Die gehen natürlich auch relativ zügig dadurch. Wo ich mich drauf noch gleich freue, ist der Direktsaatweizen, den wir noch mal dreschen. Das ist wirklich auch nochmal ein komplett spannendes Thema und spannendes Umfeld. Aber was viele auch noch fragen, was auch viele jetzt im Stream gefragt, was hattest du dieses Jahr mit dem Drescher? Was war? Also wenn die Flächen jetzt ab sind und meine Flächen sind ab, hat er dann 600 Hektar gemacht. Mit Sonnenblumen kommen wir dann nah an den 700. Bis jetzt habe ich dieses Jahr 2 Klingen getauscht und 1 Finger. Und das war alles. Luftfilter sehe ich als Wartung an. Ansonsten war nur Wartung und Pflege. Klopf auf Holz. Ich will jetzt auch noch gar nichts beschreien. Fazit kommt, das bringt sonst Pech, wenn ich jetzt irgendwas mehr dazu sage. Aber bis jetzt 2 Klingen und 1 Finger. Ihr wisst, das bringt Pech. So, Leute. Wir sind jetzt hier im Weizen, Direktsaat. Novak gedrillt nach Raps. Ja. Sehr sandiger. Hier unten ist wirklich guter Standort. Hier ging auch letztes Jahr der Rapsertragskartierung 4-5 Tonnen. Aber da seht ihr selber, überall wo eine Melde kommt, ist halt richtiger Schrott. Ich will jetzt hier unten, ich habe mir so ein bisschen die besten Stellen rausgesucht, will jetzt hier unten mir 5-6 Tonnen für Saatgut rausdreschen. Feucht ist gut, hier seht ihr selber 13,8. Protein durchschnittlich 13%. Das ist hier Charakter, heißt die Sorte von LG. Und was mir an dem wirklich gut gefällt, sind wirklich hohe Proteinzahlen. Dann hatte der wirklich auch guten Ertrag bis jetzt und auch hohe Fallzahlen. Also bei den Fallzahlen auch nahe an den 300 noch alles. Ich hatte den auf der anderen Seite, wo wir mir letztens mit den 10,90 gedroschen haben, gehabt. Und er hat mir sehr zugesagt, muss man ehrlich sagen. Also, weil die Erträge genauso stabil wie ein Atelier, aber dafür mehr Protein und höhere Fallzahlen. Und gerade in diesen Jahren sieht man ja so ein bisschen auch, ja, wir hatten Trockenheit und also wenig Regen, Trockenheit. Und wir haben jetzt viel Regen gehabt und trotzdem sind die Werte noch da, dass wir hier in dem im A-Weizen rumfahren. Ja gut, jetzt sind hier 12%, aber was ich meine Erfahrung jetzt die letzten Tage sagt, dass einfach jetzt hier der Wert ein bisschen geringer ist als das, was ich tatsächlich vom Labor kriege. So sieht das Ganze jetzt aus. Ich habe jetzt eingestellt im Mähdrescher höchste Kornqualität. Ja, fahre jetzt auch ein bisschen langsamer. Ihr seht, die Körner sind schön groß und pummelig. Wenn wir uns das jetzt hier angucken, Bruchkornanteil, er nimmt jetzt auch den Rotor schon sehr weit runter. Aber Bruchkornanteil, der ist auch immer sehr sensibel. Wenn man IntelliSense zurücksetzt und guckt sich das dann an und guckt sich auch bei der Sensibilität an, das ist nicht das, was im Buch steht, was man bei Bruchkorn anfangs eintragen soll. Und wenn ich da jetzt reingucke, ich persönlich sehe gar keinen Bruchkorn. Also könnten wir ihm jetzt sagen, wenn wir jetzt hier nichts sehen, könnten wir ihm sagen, achso, ist zulässig. Also geht auch nur, wenn er diesen Bereich überschreitet. Dann könnte man das Ganze so ein bisschen verändern. Ja, und jetzt will ich das halt rausdreschen für Saatgut und dadurch, dass halt die Fallzahlen noch gut sind, die Qualität noch da sind, ist das auch ein Indikator, dass auch letztendlich für Saatgut das Zeug noch geeignet ist. Man muss da ein bisschen aufpassen, wenn da wirklich
viel Regen raufkommt, immer und immer wieder und diese Keimprozesse schon in Gang kommen, dann fängt ja am Anfang oder dann baut sich ja diese Triebkraft schon ab. Ist jetzt aber noch ein guter Indikator. Ich habe den letztens gedroschen. Der Charakter hat fast ausschließlich A, bis auf eine Partie hat er fast ausschließlich A performt. Und das ist solide und damit bin ich auch sehr, sehr zufrieden und freue mich da auch total. Muss ich ehrlich sagen, weil klar, die Erträge sind schon ein bisschen schlechter als letztes Jahr, aber dafür sind die Qualitäten da. Ja? Und ich glaube, wir haben das Beste einfach dieses Jahr wieder rausgeholt. Weil wenn man jetzt auch sieht, hier oben der Ertrag, jetzt in dieser Zone, da ist doch alles vernünftig. Das kann sich doch sehen lassen. Und auch Rohprotein, wie gesagt, das ist jetzt der Durchschnitt. Und ich muss mir das auch nochmal angucken. Ich bin aber dieses Jahr definitiv der Meinung, dass der Isaria auch mir die Qualität ein bisschen gerettet hat, weil der hat mehr Stickstoff gestreut in den Hochertragszonen. So viel hätte ich da nicht reingestreut, definitiv nicht. Und der hat weniger in den Niedrigertragszonen. Also der hat noch krasser umverteilt, als ich hätte. Und letztendlich ist das, was man jetzt auch feststellt. Wir haben überall gute Proteinwerte. Und in diesen Hochertragszonen ist immer die Gefahr, dass man da mehr erntet, aber letztendlich zu wenig Stickstoff dahingeschmissen hat, damit man auch gute Qualitäten da erntet. Ja? Weil meistens ist es ja so, der Dünger reicht nicht und damit dünnt es die Qualitäten auf. Ja? Also es wird sozusagen dann immer geringer von der Qualität. Was ein wildes Gepiepe beim Umdrehen, oder? So, und dann nächster Punkt, Leute. Ich habe die letzten Tage mich schon ein bisschen im Stream drüber aufgeregt, dass das GPS so unfassbar langsam geworden ist. Und habe mir aber schon fast gedacht, Mensch, da muss da irgendwo wahrscheinlich sich Datenmaterial angehäuft haben, was man irgendwie löschen kann. Und wusste das nicht so recht, habe danach gefragt bei den Jungs von New Holland. Hier hinter ist ein kleiner Speicherstick, da. Leute, den könnt ihr, wenn der Drescher aus ist, dann steckt ihr den am Laptop ran, macht eine Sicherheitskopie von dem Ganzen und formatiert den und steckt den neu rein. Und jetzt ist das GPS wieder schnell wie am ersten Tag. Mann, das hätte ich wissen sollen. Ich quäle mich da schon ein paar Tage mit und meckere da schon die ganze Zeit immer drüber rum, dass das so langsam ist. So, aber nichtsdestotrotz gefällt mir das. Und Direktsat nach wie vor gefällt mir auch gut. Was ich gedacht habe, ist auch so ein bisschen, dass Direktsat mich beschützt hier, dass das so ein bisschen ausgrünt. Aber wahrscheinlich sind die Böden A noch zu frisch, noch nicht so richtig auf Direktsaat. Und zum anderen, wenn Melde wachsen will, wächst Melde auch. Ne? Was wollen wir machen? So, jetzt ist immer das Beschissene ist, wir wollen ja ohne Haspeleinsatz fahren, aber wir müssen jetzt auch verhindern, dass in dieser Fahrgasse uns die Ähren einfach vom Schneidwerkstisch rutschen. Was man so ein bisschen machen kann, man kann natürlich den Tisch ausfahren. Das ist eine Variante. Dann bilden wir so eine kleine Barriere sozusagen mit den Haspelzinken, damit es nicht runterrutscht. Aber nichtsdestotrotz haben wir da immer ein paar, die runterfallen. Kommt man nicht drum rum. So, ihr seht, wir sind in der Fahrgasse und der Truck ist gut. Zufriedenstellend, klar, der Durchschnitt wird am Ende, glaube ich, irgendwo bei 5 Tonnen liegen. Es ist, wie es ist. Und hier Bahn runter, Proteinmesser. Ich glaube, irgendwo hatte ich hier eine Bahn keine Gärreste hingefahren. Das wäre nochmal interessant, wenn das die eine Bahn jetzt war und wir deswegen das geringere an Protein hatten. Ne? Wir hatten 1% ungefähr weniger, oder? Da stand da 10,9, stand da 11,9. Aber das wäre interessant, wenn wir da weniger Gärreste gefahren hätten. Und deswegen den Schnitt nicht geschafft haben. Ist egal. Qualitäten sind da. Ich freue mich total, um ehrlich zu sein. Die Ernte geht jetzt dem Ende zu. Das Stück ist hier bald ab. Ich habe jetzt hier noch eine halbe Stunde. Ich nehme das jetzt vom Überladewagen gleich mit rein. Und dann geht es für mich nach Hause zu meinem Kleinen. Fahren wir noch eine Runde Fahrrad, gucken, was wir heute noch beide machen. Freut mich auch so ein bisschen. Klar, bin auch so ein ehrgeiziger Typ, Leute. Ich sage ganz ehrlich, ich will dann auch komplett dabei sein, die ganze Ernte, will mit den Jungs gekämpft haben und. Aber der Kleine freut sich dann auch mal. Geht ja nicht anders. Lisi ist unterwegs, die ist nicht da für 2 Tage. Dann muss ich mich auch mal kümmern. Irgendwie muss das auch funktionieren. Gut, Leute, mit diesen schönen Bildern vom Abend, vom Dreschen verabschiede ich mich. Bis dann.